Hallo und herzlich willkommen zu meiner ersten Produktreview. Heute zu dem T16 Wireless Touchpad Mini Keyboard. Ein kabellos betriebenes Mini Keyboard, eine kleine Tastatur für alles Mögliche, was einen USB-Anschluss hat. Hoffentlich. Ja, was haben wir an der Vorderseite? T16 Wireless Touchpad Mini Keyboard. Ein Bild des Produkts. Ich glaube, das ist nicht die komplette Größe. Sendefrequenz 2,4 GHz. Ja, Standard WLAN-Kapazität. Innovation Driving Quality. Okay, irgendjemand hat Google-Übersetzer angeschmissen und naja. Gut, Unterseite. Wireless Touchpad Mini Keyboard. Made in China. Soweit nichts Neues, kommt schon mal öfter vor. Oberseite. Computer System Requirements, Windows 2000, Windows XP, Windows Vista, Windows CE, Windows 7, Windows 10, Windows 8.1 und Windows 8 sind nicht unterstützt. Oder? Links und Android. Hier ist zu merken, Android bezieht sich auf sowas wie Android-Boxen oder sowas, die man an den Fernseher anschließen kann für Netflix und so weiter. Aber nicht für Android-Handys, denn dazu kommen wir gleich noch. Ergonomic Design, 76 Keys, up to 25 meters. Adjustable DPI, keine Ahnung wie man dran kommt. 2 Game Buttons, okay. Built-in Battery, ja, kommen wir gleich noch zu. Intelligent Sleep, instantly wake up. Okay, Intelligent Sleep, was auch immer das bedeuten soll. Instantly wake up, kann ich mir gut vorstellen. Naja, wenn mir irgendjemand irgendwas eindrückt, dann bin ich auch relativ schnell wach. Ultra Thin Ergonomical Autofocus. Autofocus. Hallo. Ultra Thin Ergonomic Design. Fokus. Hallo. Danke. In line with the policy of continued development, the manufacturer reserves the right to amend the specifications without prior notification. The pictures and date in the style book are for consult only. If there is fluctuation according to the real object, please. Please what? Okay. Hinterfragen wir es nicht mehr. TV-Box. Ja, das sind die angesprochenen Android-Boxen. Ich glaube auch Steam Link, damit habe ich es aber noch nicht ausprobiert. Pad. Wenn das Pad einen USB-Anschluss hat oder ein Verbindungskabel von Micro-USB auf USB. Xbox. Noch nicht getestet. PC. Kommen wir gleich zu. Von. Auch hier. Wenn das Ding einen USB-Anschluss hat, dann ja. Ich gehe mal davon aus, dass es Phone sein soll, aber von. Projector. Habe ich in Reviews gelesen, aber ob das jetzt der Wahrheit entspricht, kann ich leider nicht testen. Ansonsten wichtige Daten, nicht einfach so wegschmeißen, recyceln. Hier waren wir schon. Diese Seite hat nichts Besonderes. Ach ja, wie man hier sieht. Hermes hat da ein bisschen geschlammt. Das Ding hat wohl einmal so eine Delle abbekommen. Die Seite auch nichts. Also packen wir mal aus. Was haben wir hier? Das ist die typische Pappdose. Für alles kommt. Ich kann es nicht aufmachen. Was springt uns ins Auge? Wir haben eine Gebrauchsanleitung mit demselben, ja, etwas stilisierteren Image des Produkts selber. Was haben wir da unten? Vielen Dank für Ihren Einkauf. Unser Produkt. Gern geschehen. Vor der Verwendung müssen Sie vorsichtig die Gebrauchsanleitung lesen. Wenn man es kann, wenn das alles so gut geschrieben ist wie das hier, dann sehe ich davon ab. Dankeschön. Gebrauchsanleitung T16 drahtloses Touchpad Mini Maus Tastatur. Nur Tastatur. Sicherheitsvorkehrungen. Autofokus. Hallo. Ich hasse diesen Autofokus. Man muss nur drohend näher kommen, dann macht das. Sicherheitsprobleme. Um die Verletzung und den Tod der Leute oder die Beschädigung des Produktes zu vermeiden. Was soll das heißen, den Tod der Leute? Ist das irgendwie radioaktiv? Ist da irgendwie ein Kernreaktor verbaut, der das Ding
keinen Akku braucht oder was. Tote Leute. Springt es ihnen auf einmal an und schlitzt einem die Kehle auf. Also gut. Gebrauchsanleitung lesen, sonst sterben Leute. Aufpassen auf Verkehrssicherheit. Auto-PC. Ich habe keinen Auto-PC, ich habe einen normalen PC, mehr da kann ich fahren. Schalten Sie es aus im Flugzeug. Ja. Diese elektronische drahtlose Produkt. Okay, ich habe es richtig gelesen. Kann das Kommunikationssystem des Flugzeugs stören. Bitte schalten Sie es vor Einsteigen aus. Bitte schalten Sie es aus vor Einsteigen. Oh, Leute. Ja. Also, macht das Ding an, Flugzeug stürzt ab. Ausschalten nahe bei gefährlichen Gütern. Okay. In Gassituationen nahe bei der Umgebung, die mit Brennstoff und Chemikalien auch andere... Wirft es jetzt auch noch Funken oder was ist los? Dass man das nicht in der Nähe von entzündlichen Gasen benutzen darf. Aber gut, in der Nähe von meinem Kumpel darf ich das dann schon mal nicht benutzen, so wie der rumfurzt, ja. War es das schnell für alle anderen. Ach so, deswegen auch Verletzungen und tote Leute. Das erklärt das Ganze. Ausschalten im Krankenhaus, ja, gleiches Problem. Interferenzen, alle drahtlosen Geräte können Beeinflussungen durch das Gerät aussetzen, ja, kennen wir schon. Verwenden Sie nur von Hersteller angegebene Teile, benutzen Sie Ihre Lieferreise. Nein, danke. Überblick, Hinweise, Vorstellung und Übersicht über das Produkt. Was kann es alles? Xbox 360. Nein, das ist die normale Xbox, PS3 und so weiter. Mobiltelefon nur für Bluetooth-Unterstützung. Entweder habe ich es noch nicht gefunden oder das Ding hat keine Bluetooth-Unterstützung. Pad-PC und so weiter, ja, das hatten wir schon. HDCP, IPTV, Smart TV, alles was einen USB-Eingang hat und Eingaben nimmt. Android TV-Box, was ich sagte. Andere Seite, Bedienungsanleitung. Ja, nichts Besonderes, da können wir später nochmal drauf gucken, wenn es sein muss. Was haben wir noch? Ein USB-Kabel. Normales USB auf Micro-USB, sogar noch original verpackt, denn das Ding ist sehr kurz. Keine Ahnung wie lang, aber definitiv zu kurz. Weg damit. Und hier, ganz wichtig, Luftpolsterfolie. Hey. Nein, natürlich das Gerät selbst. Ordentlich eingepackt in sehr viel Plastik. Das ist die Tastatur mit leichtem Laptop-Design mit FN-Tasten für Doppelbelegung der bestimmten Tasten. Ganz normale deutsche Ausführung. Was mir besonders gut gefällt, es klickt so schön. Dann haben wir hier oben noch, das sind dann wohl die Game-Knöpfe für, also das hier ist anscheinend für Video- und Audiowiedergabe, Lautstärke, lauter, leiser, rückwärts, vorwärts, Pause, Wiedergabe. Das sind hier, die kleinen Knöpfe sind so, ja, die sehen aus wie die typischen Office-Tastaturknöpfe, Mail, Stummschalten, Internet Explorer, Home, Suche, weiß ich nicht. Das hier ist aber interessant, das ist nämlich ein Touchpad, quasi ein Maus-Touchpad, wie es bei Laptops verwendet wird. Hat auch mehrere Funktionen, die man hier auch nochmal in der Anleitung erklärt bekommt. Und zwar die mehreren Arten mit normaler Mausbewegung, Scrollen, Rechtsklick, Tippen, Drücken und Halten und so weiter. Also sehr, sehr schön gemacht. Hier oben haben wir zwei Schultertasten, den Ladeport und den Ein- und Ausschalter. Klick, der funktioniert sogar. Und die Tastatur ist beleuchtet. Rot, sehr grelles Grün und sehr, sehr grelles Blau und ausgeschaltet. Also selbst
mitten in der Nacht im dunkelsten Dunkel kann man immer noch für etwa 10 Sekunden sehen, was man tippen will. Ja, eigentlich sehr schön. Aus, danke. Was aber nicht ganz so schön ist, dazu kommen wir jetzt auf der Rückseite. Das hier ist das Batterie- oder Akkufach. Man könnte noch anmerken, es ist so ein bisschen ergonomisch geformt, aber wirklich gut in der Hand liegt es nicht. Oh ja, so viel wird es wohl auch nicht gebraucht. Jedenfalls Akkufach. Wenn man das öffnet, das hat mich total überrascht, als ich das Ding zum ersten Mal aufgemacht habe. Und zwar hat man hier einmal einen Schacht für 2 AAA-Batterien, der aber, ich weiß nicht, ob man das gut erkennen kann, na, nicht wirklich. Lichtverhältnisse sind nicht optimal. Da ist kein metallener Kontakt drin. Das heißt, der Schacht ist einfach nur da, weil es 2 Versionen von dem Modell gibt. Modell A und Modell B. Ich habe Modell A, das ist mit Akku. Auch schön, dieser Akku ist der typische Nokia-Akku. Der BL, steht sogar hier drauf, ohne Nokia-Branding. Der BL15 Nokia-Akku. Den man einfach rausnehmen kann. Hier ist noch die Polarität angegeben. Hinten BL5C, 1020 mAh, 3,7 Volt. Ja, wieder aufladbar, nicht wegschmeißen. Made in China, also eine Kopie, definitiv. Sonst wäre hier vorne ja das Nokia-Logo zu finden. Aber, was besonders nervig ist, ich habe ja am Anfang schon gesagt, dass man dieses Ding nur mit USB-Adapter betreiben kann. Und dieser USB-Adapter findet hier oben seinen Platz. Hier in diesem schönen kleinen Slot hier oben. Das heißt, jedes Mal, wenn man den verbinden möchte, muss man den Akku rausnehmen, das Ding rausholen, irgendwo hinlegen, den Akku wieder reinfriemeln. So. Und dann hier wieder die Klappe schließen. Es ist eine super Sache, dass man dann Platz für dieses Ding im Keypad selber hat. Nur die Position ist ein bisschen suboptimal. Das hätte man vielleicht dahin packen können, wo die Batterien hin könnten. Aber wenn man es jetzt macht, klappert das Ding halt wie blöd. Ich kann das mal eben demonstrieren. Wir machen das nochmal auf. Weil es passt hier so ungefähr rein. So. Wie man sieht. Ja. So, komm. An die Seite. Aber, Fun Fact, so kam das Ding übrigens auch bei mir an. Also mit dem Ding da unten drin. Es klappert. Und das nervt. So, raus mit dir. Und wieder zusammen. Zack. So. Aber warum habe ich mir das Ding überhaupt gekauft? Das ist ja nicht einfach nur so. Ich dachte mir, das wäre vielleicht interessant für zukünftige Raspberry Pi Projekte und ähnliches. Aber vor allem brauche ich für einen Laptop. Denn dieser Laptop hat mal eine Energy Drink Dusche abbekommen. Und funktioniert seitdem nicht mehr so richtig. Wenn ich jetzt also mal hier dumm. Ja, super. Super vorbereitet mal wieder. Ja, komm. Da haben wir Open Office Writer. Hätte man vorher mal aufmachen können. Ja, er ist nicht mehr der schnellste. Aber das macht nichts. Dafür habe ich ihn ja nicht. Oh Gott, jetzt winkt das wieder. Ja, man merkt vielleicht, dass ich das Ding noch nicht komplett eingerichtet habe. Hallo? Hat da jetzt noch was?
Gut. Dann nochmal. Hallo? Die Tücken der Technik. Es ist immer wieder herrlich. Open Office. Ach komm schon. Da. Writer. So. Jetzt geh auf. Und bleib auf. Jetzt formatiere ich dich. Ja, scheint geholfen zu haben. Dumm. Ja, da haben wir's. Sehr schön. Jetzt gleich zweimal. Ja, super. So. Machen wir es mal Vollbild. Und ich bringe euch mal ein bisschen näher ran, damit man es besser sehen kann. So. Also, so einige Tasten bei dem Ding funktionieren leider nicht mehr richtig. Hier. Man hört, ich hämmere auf eine Taste ein, aber es funktioniert nicht. Wenn ich jetzt einmal von links nach rechts über die oberste Reihe gehe, sind das alle Tasten, die funktionieren. Und da kommt dann halt das neue Keyboard ins Spiel. Dann haben wir hier den Adapter, den Empfänger für das Keyboard. Das kommt dann einmal hier rein. Es ist übrigens das erste Mal, dass ich das Ding verbinde mit diesem Laptop. Sonst war es immer am PC. Das heißt immer einmal. Aber, so wie ich es erfahren habe oder mitbekommen habe an dem PC, ist es wohl einfach Plug and Play und gut ist. Ich mache das Ding mal an. So, schön in grün. Damit die Farbabstimmung sich auch richtig in Wolf arbeitet. Und jetzt kann man hier sehen, funktioniert einwandfrei. Und dazu, hier oben, Touchpad, bewegt die Maus. Kann man das sehen? Ja, das kann man sehen. Zwei Finger. Scrollt ohne Probleme. Volume-Taste funktioniert. Wie man oben links sehen kann. So, jetzt bin ich aber mal gespannt. Ton aus, Ton aus. Sehr gut. Gehen wir einfach mal die Tasten durch. Die Haustaste macht gar nichts. Internet-Taste. Oh, okay. Öffnet dieser PC. Alt F4 funktioniert auch wenn man da ein bisschen tricksen muss, weil man gleichzeitig Fn, Alt und die 3 drücken muss. Aber die Eingaben funktionieren. Was macht denn das E? Hat das E mir jetzt den... Nein, das E öffnet mir tatsächlich den Browser, wie man unten relativ schwer erkennen kann. Das ist ziemlich gut, aber auch ziemlich schlecht, weil ich weiß, was meine Startseite ist und die wollte ich jetzt nicht unbedingt auf YouTube zu sehen haben. Deswegen hier ein Close-Up des Controllers bzw. der Tastatur. Zack. Sehr gut. Entschuldigung, das war jetzt nicht geplant. Den hatten wir ja schon, der macht lauter, leiser, beziehungsweise stumm. Was macht der hier? Der öffnet Groove Music. Okay, interessant. Ja gut. Aber wie man sieht, es funktioniert. Die Schultertaste, das ist interessant. Die Schultertaste ist ein Rechtsklick. Wenn ich das hier mal zumache. Übrigens, tippen ist genauso wie bei normalen Touchpads auch einfach nur Linksklick. Wenn ich das hier mal zumache, hier, achso, können wir ja eigentlich auflassen. Wenn ich dann hier einen Rechtsklick vollziehe, öffnet sich das Rechtsklickmenü, also die rechte Schultertaste. Das Licht ist wieder mal miserabel. Die rechte Schultertaste ist tatsächlich ein Rechtsklick. Aber ist die linke Schultertaste dann auch ein Linksklick?
Frage ich mich. Nehmen wir den mal hier rüber. Ja. Die linke Schultertaste ist tatsächlich ein Linksklick und man kann damit sogar relativ gut markieren. Das gefällt mir nochmal wirklich gut. Wie man merkt, das ist das erste Mal, dass ich mich wirklich mit diesem Gerät befasst habe. Aber das gefällt mir wirklich gut. Jedenfalls war das jetzt erstmal die Review zum NU Kodi. Keine Ahnung, ob man es so ausspricht. Wireless Touchpad Mini Keyboard. Meine Empfehlung hat es. Vor allem, da es auch Lichtverhältnisse wiederherstellen, eben durch Micro-USB geladen werden kann. Und ja, sowas hat jeder zu Hause liegen. Handy-Ladekabel, das sollte ja funktionieren. Also beziehungsweise es funktioniert. Ich habe es ja die ganze Zeit aufgeladen, bevor ich dieses Video gemacht habe. Ich hoffe, das Video hat soweit weitergeholfen und ich wünsche noch einen angenehmen Morgen, Mittag, Abend, Nacht oder was auch immer gerade so ist. Von mir gibt es eine Kaufempfehlung. Achso, den Preis. Der Preis auf Amazon ist gerade 18,95 €. Also ohne Prime 21,95 €. Ich weiß nicht, was der Versand genau kostet auf Amazon. Jedenfalls super günstig und leistet eine Menge dafür, dass es einfach nur so ein kleines Ding ist für diesen Preis. Meine Empfehlung hat es und ich bin damit raus. Tschüss.